Ein, darf ich schon. Ja, und? Position. Du geh. Schert mich nix. Bin unterwegs. Ein Komiker, möcht näher. Ja, Sir. In Bewegung. In Position. So, die Lage is heikel und sie laufen in der Gegend rum. Ich bin hier. Da is kein Feind. Net dei Ernst? Tät ich meinen, wird gleich beschossen von alle Seiten. Da dürften allerdings welche drinstehen, oder? Kann das sein? Wird da wohl kaum unbewacht sein. Kirkland, du bist dran. Mal schauen, was er sagt. Wahrscheinlich liegt er gleich. Ziel gesichtet. Ziel gesichtet. Bin unterwegs. Feind von hinten. Lade nach. Lade nach. In Position. Der Bua lebt noch. Lade nach. Er ist tot. Aha, ich hab's geahnt. Des hab ich noch e bissel im Hinterkopf gehabt, dass da irgendwo einer war. Feindlicher Beschuss! Deckung! Aha, der Turm. Ja, so mehr, wir schießen doch. Lade jetzt nach. Scheiße. Der Mister Brown, ha, mit einem Sperrfeuer. Ich lade jetzt nach. Was sagt er dann? Hat ihn zerlegt. So, das Blöde is, da bin ich gut angeschlagen. Und drum bin ich noch net. Ja, Sir. In Bewegung. In Position. Ich gebe Deckung. Wo is der? Verstanden. Da wieder. In Position, in Bereitschaft. Scharfschütze. Scheiße. Ziel eliminiert. Abschuss bestätigt. Ja, Mann, wie schiesst du so? Der Typ im Turm, gell? Der dot. Der war a bissel lästig. Oh Gott. Ja, Sir, in Bewegung. Da sitzt er genau am Präsentierteller. Kirkland, loss mich net im Stich. Helf doch. Wart emol. Ich knall emol die Bombe rein. Position in Bereitschaft. Die hat a bissel hintergeschmissen, net dei Ernst? Ich glaub, ich sollt in der Olympiade auftreten. Weitwurf. Bin unterwegs. Ja, Sir, in Bewegung. In Position. Ziel gesichtet. Wo is er? Kirkland, so bleiben. Captain, stehen unter Feindbeschuss! Granata! Für den Gringo. Bin unterwegs. In Position, in Bereitschaft. Kontakt. Lade nach. Wo wieder? Bin ja rummert. Jetzt will ich grad noch die Energieversorgung kappen. Und dann mal wieder speichern. Außer, ich hab noch die Socken. Dann kann ich die Kacke von vorn spielen. Kirkland? Wo bist du? Es scheppert. Lichter aus! Mal sehen, wie gut Sie bei Nacht sind. Was is doch das Licht aus? Ja gut, unbedingt dunkel is es aa net geworden. Aber da ist eine Straßensperre, die Ihren Einsatz erfordert. Sie müssen einen Abrams und mehrere MG-Nester hochnehmen und den Weg zum Lager freimachen. Die gute Nachricht: Sie können Unterstützung anfordern. Achten Sie auf Ihr Crosscom. Die Straßensperre, das aa noch. Man könnte oben entlang. Und dann do rein. Wobei, geht do aa. Okay, Männer, auf der Straßensperre. Neu formieren, verstanden. Da steigt die nächste Party. Hoppala, sie kemmen, oder? Möcht ich hoffe. Feindlicher Beschuss! Deckung! Ich lade nach! Das is a Bengel. Wo is er? Mister Brown? Sperrfeuer. Wenn ich bitten darf. Na gut, hat erledigt. Deckung, Roger. Aber der Cowboy schneller. Wart einmal, das war der Turm. So, herum bin ich schon mal. Unterwegs! Aber ich sag mal, ich mach's nimmer lang. Bin schon ziemlich demoliert. Die Straßensperre haben wir auch noch. Ja, Sir. In Bewegung. Ich bin hier! Halte die Position! Ich bin hier. Halte die Position. Pass auf, ihr deckt das. Ändere meine Position! Was denn, hä? Da dazwischen? In Position! Irgendwelche Halunken? Roger, Scott, unterwegs. Ich bin hier. Halte die Position. Unterwegs. So, wie schaut's denn aus? An der Front. Die Straßensperre, ein Panzer kommt wahrscheinlich her, oder? Hat er gesagt. In Position. Feuerschutz. In Bewegung! Kirkland. Etwas mehr Bewegung. Die Artillerie ist bereit. Bestimmen Sie das Ziel und genießen Sie das Feuerwerk. Los geht's, Leute! Die Artillerie, jawohl. Captain, stehen unter Feindbeschuss! Bogies von vorn! Unterwegs! Ziel eliminiert. Pass auf, der Sniper ballert. Position! Dort der Panzer. Sir, in Bewegung, Sir! In Position! So, das decke. Wenn's geht. Wenn's Zeit hast. Ah, verstanden. Schon unterwegs. Alter, der Panzer. Ach so, is noch e Stickel. Kein Sichtkontakt. Ich decke. Los, los! In Position! Ah, verstanden. Schon unterwegs. Ich Ich bin hier! Halte die Position! Ich decke! Los, los!